Und dann sausen mer jetzt noch den Schlamassel zur Kampagne. Verbrecherkonvoi, kann er vergessen. Ich dät mal sagen, ein, zwei Missionen machen mer noch, bevor mer in die Pause legen. Es war am 14. August 2003 in New York, als ein einzelner Hacker die gesamte Ostküste lahmlegte. Er hackte ein frühes CTOS-Netzwerksystem und schaltete den Strom ab, infolgedessen 11 Menschen ihr Leben verloren. Wir fragen nach, ob das CTOS, ein System, das die gesamte Infrastruktur der Stadt bündelt, immer noch anfällig für Hackerangriffe ist. Bleiben Sie dran, um diesen Bericht zu verfolgen. Pass auf, mein Ziel. Da vorne irgendwo. Oh. Die Polizei, wegen mir. Nee, gut. Da war noch einer wie ich, der ist unschuldig. In die Schale geworfen. Schauen mer mal, wo mer so werfen. Palen Correctional Center. Vor kurzem haben die da alles erneuert, mit Blooms neuester Technik. Netzwerklogs, automatisierte Überwachung. Säße der Typ in einem älteren Gefängnis, hätte ich ein Problem. Aber hier hat Bloom recht. Ihre Technologie erleichtert das Leben. Halt! Waffe weg! Runter auf den Boden! Hände hinter den Kopf! Los! Los! Sag Jordi, dass wir quitt sind. Nicht bewegen. Pierce. Aiden. Smith! Entkommen Sie aus der Zelle. Scheiße, hat mich eingesperrt. Ich hab's dir gesagt, Mann. Du wirst es erst finden, wenn es dir zwischen den Schulterblättern steckt. Ja, ja, jetzt rein da. So, da drüben kann ich was hacken. Und da huschen mer wieder mal von Kamera zu Kamera. Scheiße, bin ich ummert. Den Mann, den brauch ich. Der marschiert nämlich wieder zurück. Jordi, ich bin drin. Ja, offensichtlich. Lass den Scheiß. Ich hätte dich reinschicken sollen. Das war dein Fehler. Du solltest leiser sein. Wenn sie dich in eine Isolierzelle stecken, krieg ich dich nicht raus. Ich such den Insassenplan und melde mich dann. Aber hallo. Wo ist er? Entdeckt. Ja gut, des moin ich, kann widder was Längers wearen. Des hoaßt, mir machen die ganze Sach kurz un schmerzlos. So, der do unten, bewegt sich der, ha? Nix aus. Toll, du. Hey, bleib stehen! So, die Lage is heikel. Un do muss ich jetzt noch unt. Oder do vorn eine. Ja gut, ich glaab, ich muss obi. Okay, Mona, do sin mer schon. Hey, do fort. Jordi, ich hab den Plan gefunden. Wo ist der Trainingshof? Ganz oben. Der Gefängnishof. Jetzt räumen mer ab. Meine Aufgabe lautet: Wähle Bürgermeister Rushmore. Kein Scheiß. Für Blooms Geschäftsmodell ist es wichtig, dass das Wiesel wiedergewählt wird. Also, alle an Bord des Rushmore-Zuges. Scheiße, hört euch das mal an. Wenn es Ihnen wie mir geht, haben Sie genug. Der fix, Schnauze. Der Gefängnishof. Do an de Seiten drum. Entriegelt hammer's. Des, moin ich, hat der net gecheckt. Der Martin. Wohin, Martin? Links oder rechts? Dobry, gaff do oba. Sollte sich einmischen bei dieser Politik, die uns die Jobs wegnehmen mit der ganzen Automatisierung. Ja, Buam, war knapp, aber herin bin ich. Totale Scheiße. So, do möcht er widder irgendwas entriegeln. Wenn ich mich nicht irre, hatte der Typ seinen eigenen Picasso im Gesicht. Hässlich. Der Raul Jonzo. Aber leicht zu erkennen. Er ist irgendwo hier oben. Lucky will kein Risiko eingehen. Scheiße, Mann. Ich will auch hier raus. Dann benimm dich. Planänderung. Unser Gefangenentransport schlug fehl. Also bist du Plan B. Und was sollen wir für euch tun? Was immer es braucht, damit der Kerl redet. Alles klar. Der Eric. Nein, Mann. Denk nicht mehr an diesen Kerl. Er ist nicht echt. Der Larry. Aber wo is der Raul? Wie erkenn ich den? Scheiße, muss da jeden absuche. Mister Leonzo, wo is er? Das is er nicht. Aha, da is er. Ein Missbrauchsopfer. Wie krieg ich dich jetzt vom Dach? Wer will, dass ich verlegt werde? Wer seid ihr? Wo ist mein Anwalt? Wo gehen wir hin? Antwortet mir! Oh Mann, halt mal das Maul! Wo ist mein Anwalt? Wir bringen dich zu deinem Anwalt. Nicht! Nachdem wir mit dir fertig sind. Was habt ihr vor? Ich geh nicht mit zur korrupten... Halt dein scheiß Maul! Verdammt, ich muss ihn erreichen, bevor sie ihn töten. Also, das ist ein Problem. Die Wachen haben den Kerl geholt. Fuck, Keller, die sind im Keller. Im Keller. Ja, Kumpel. Ich häng nur e bissel fest. Ich muss nämlich erst einmal die Türen entriegeln. Scheiße, er steht da hinten. Hey, hey, jetzt aber. So, jetzt fahren wir in den Keller. Anscheinend wird irgendeine echt krumme Sache von diesem Laden ausgeleitet. Sieh dich an, bringst Ordnung zurück ins Gefängnissystem. Die Tür steht offen. Und die Etage ist leer. Es wurde kein stiller Alarm ausgelöst. Pass auf. Was wolltet ihr zwei kleinen Fische denn da im Stadion? Ohne uns ein Ding drehen? Denkt ihr, wir hätten keine Freunde da oben? Die wollen auch ihren Anteil. Ja, der wird da drin verdroschen, ganz munter. Aha. Moment, waren wir schon. Bitte, ich schwöre. Und dein Kumpel? Was ist passiert? Wo ist der jetzt? Wirklich? Sag, nach Hause fahren! So, die Herrschaften wollen ballern. Können sie haben. Du hast keine Chance mehr! Aus der Schussrunde! Nehmt die Flanken! Bewegung! Bin unterwegs euch vor! Beamter verletzt! Freu mich schon auf dein dummes Gesicht! Geh wieder! Verluste! Geh in Deckung! Ich hab Probleme! So war das nicht! Officer am Boden! Seht euch vor! Seht euch vor? Jetzt komm ich. Ich hab ihn! Ich hab ihn! Ja. Aus der Schusslinie! So, dann hammer noch einen Wärter. Oh Gott. Bossfight. Scheiße, Scheiße! Nicht! Da hab ich ihn gesehen. Scheiße. Niederknüppeln is net drin. Hätt ich gemeint, den kann ich von hinten ausschalten. Das hat der ganze Spaß nochmal von vorn. Weil's grad so lustig war. Wart einmal, was hammer da? Focus Boost. Ach so. Die Hacknummer. Was wolltet ihr zwei kleinen Fische denn da im Stadion? Ohne uns ein Ding drehen? Denkt ihr, wir hätten keine Freunde? Und jetzt kommt die Ballernummer. Wollen auch ihren Los, gib endlich auf, Mann! Da schießt einer! Auf mich wird gerade geschossen! Achtung, Schüsse! Geh in Deckung! Wo bleibt die Verstärkung? Über die Seite, los! Ich brauch Verstärkung, jetzt! So, wir haben noch vier Mann, gell? Über die Seite! Nehmt die Flanken! Bewegung! Wo ist der? Da! Come on, in den Arsch. Da schießt einer! Verfickter Mist! Geh wieder in Deckung! Oh, verdammt, oh Gott, oh Gott! Die sind alle tot! Wie schaut denn aus? Wo is er jetzt? Ich bin sicher, er war da. So, da kommt wieder der Robocopter her. Dieser Bengel. Haltet ihn auf! Leck mich, er hat alle erwischt! Das darf doch nicht wahr sein! Wenn du so hast, dann los! Ja, ja, der gute Mo steckt gut ein. Der fix, der lästig. Nicht gut. Jawohl. So, der Überlebende. Lebt der noch? Bei dem Kugelhagel. Hilfe! Irgendjemand! Ruhig. Du bist hier? Wie bist du reingekommen? Es war eigentlich ganz einfach. Diese Hightech-Sicherheitsgefängnisse, die machen es einem echt leicht. Kennen wir uns? Was? Kennen wir uns? Nein. Ich hab dich nie gesehen, Mann. Ja, das dachte ich mir. Also du sitzt hier 60 Tage. Bei guter Führung bist du in 30 draußen. Kannst du das lesen? 60 Jahre? Was tust du denn, Mann? Ich zeig dir eine alternative Zukunft. Falls du deine Geschichte unbedingt den Bullen erzählen willst oder einen Deal mit ihnen machst. Wir verstehen uns. Ich brauche eine Einheit in der Wäscherei. Wir haben den Kontakt verloren. Okay, sind dran. Bitte verlassen Sie das Gefängnis. Raus do. Fantastisch. Jetzt willst du schnell wieder da raus. Ich hab dir schon ein kleines Päckchen geschickt. Wohin? Ruhig, wirst sehen.